Man schätzt das Jahr 450 vor Christus. In dieser Zeit haben die Perser einen gewaltigen Einfluss. Sie herrschen über den größten Erdteil und überall verbreiten sie erschütterndes Unheil. Zerstören, plündern, unterwerfen Völker und Städte und darunter auch Jerusalem, worin das Volk Israel gewohnt hätte. Doch Gott ließ es zu, er verschonte sie nicht. Über die Stadt und über das Volk vollzog er voll Zorn das Gericht. Dahin brachte uns unser Stolz, er brachte uns in den Ruin. O hört, dort ist eine Stimme, sie schreit, oh ja, sie schreit zum Himmel. Herr des Himmels, Herr, mein Gebet, ich weine, rufe, bitte Gott, erheb die Mauern, erheb die Seelen. Wir wollen beten, wir wollen leben. Es vergehen Tage, doch Nehemia bleibt im Gebet. Er fastet, wartet, wartet und fleht. Ich werde warten. Ich werde kämpfen. Meine Schwachheit soll den Geist nicht dämpfen. Lässt uns manchmal warten, manchmal handelt er nicht sofort und doch kommt er nie zu spät. Oh, er hört jedes Gebet, wenn man nur nicht aufhört und zu ihm fleht. Und so genehmigt der König, selbst Nehemia zu gehen und dort in Jerusalem nach den Rechten zu sehen. Darauf sammelt das Volk und zögert nicht lang. Er geht los, er geht und macht den Anfang. Stein für Stein bauen wir die Mauern wieder auf, doch zum Bedauern kommen dort die Feinde voller Eifersucht, hindern bauen. Doch schon sehen es die Feinde und sie schauen auf ihre Arbeit voller Hass, schreiben Drohbriefe ohne Unterlass. Doch als das auch nicht hilft, zeigt sich schnell ein anderes Bild. Sie greifen zur Gewalt, machen keinen Halt. Israel soll abbrechen, Jerusalem zerstört bleiben, sonst werden wir rächen, schreien die Heiden. Wir greifen die Waffen zu unserem Leben und mit der
er lässt sich nicht abbringen, sagt er immer wieder fort: Ich werde warten. Lass uns doch lernen, auch warten zu können und nicht ständig nur zu irren und zu stöhnen. Gib uns ein Verlangen, wie Nehemias hatte, ein Verlangen, das einfach nicht aufhörte. In allen Situationen, ob schweren und harten, lass uns dennoch im Glauben, Herr, stets auf dich warten. Lasst uns doch warten, kommt, lasst uns kämpfen, unsere Schwachheit soll den Geist nicht dämpfen, lasst uns stehen.